My love. Slifa, lueg mal bei Kanalpunkte, Bro. Ich habe neue Sounds drin. Würde mich freuen, wenn es dich interessiert. Bro, es hat, sehe ich, fünf potenzielle Toplaner bannt. Und wir auch drei. Also zwei, weil Gwen zweimal. Was ist los? I love. Komm, gegen Wladimir. Gegen Wladimir. Schon lange nicht mehr gegen Vlad gespielt. Schon lange nicht mehr gegen Vlad gespielt heute. Mal schauen, was der sich so gibt. Das ist Ding recht easy Sieg, einfach Anti-Heal so as soon as possible, oder? Slifa, wie viele Kanalpunkte hast du? Bitte, ich brauche ein bisschen Anhaltspunkt. Weil ich weiß nicht, ob 50 Punkte viel sind oder nicht. 5K. Okay, dann kannst du 1000 Sounds abspielen. Ja, musst eben mehr schauen, deswegen. Spaß. Bro, seit ich von Ferien zurück bin, bin ich dumm geworden. Der Verkehr in Albanien hat mich dumm gemacht. 50 ist billig. Sorry. Mit so Low Cost bei mir haben ständig. Bro, mach, bitte mach. Bitte. Wegen dem habe ich so. Bevor ich, Bro, mit im Fight, Xador spielt einfach Gingan Guli Guli Guli, what the. Was hat mich easy gestört, Alter. Ich liebe sie. Ich bin in Zürich Stadt gewesen, Bro. Und Oerlikon. Oder so. Kennst du Wetzikon? Nee, Bro, sag mir gar nicht. Ich kenne mich gar nicht aus, Bro. Ich kenne Ostermundigen und der rassistische Teil von Bern. Sonst nicht. Und Biel. Biel. Uster, Uster, sagt mir etwas. Ich weiß nicht, was ist, aber Uster. Heiden Uster. Okay, Ostermundigen. Kennst du Ostermundigen, Bro? 30, 72, wir leben. Bern ist uns. Militär, Bro. Ja, doch. Fort mit dem. Fort mit der Lami, in Ruhe mit dem. Da wollte ich nichts mehr hören. Durch die Bro, geil. Was hast du gemacht? Für eine Funktion? Sniper. Ich sehe mir sehr doppelt, weil ich zu fett bin. Sie haben wirklich gesagt, ja, ihr Hermimini, ihr Knie, weil ich Russland gerissen. Ihr Knie, das kann ihnen egal sein, oder? So oder so können wir sie nicht annehmen. Sie sind Doppel-UT wegen ihrem BMI, der ist zu hoch. Und das ist automatisch ein Doppel-UT. Funkaufklärer, Jasbach und so, geil. Hat Spaß gemacht, sagen wir ehrlich. Ja, drei Schüsse bei dort. Absolut drei Schüsse. Ist Funkaufklärer chillig. Sie ist süß zeigt und so, ja, es ist so. Ist okay gewesen, aber dann vielleicht spannender, als am Schluss ist. Ja, eben, das habe ich auch so erlebt, was sie uns gezeigt haben. Was ich eigentlich auch will machen, ist das Dinger zuerst. Guckst du 50% einfach um, über chillig. Ja, das ist geil. Das ist besser als so Grenadier. Also Respekt, Grenadier, so. Muss man wollen. In my honest opinion. Aber ich weiß nicht, warum man sich das wird geben. Ich will das Dinger machen. Das sind so Lenkraketenwerfer. Aber sie haben gesagt, das machen sie nicht mehr, weil echt Munition zu viel kostet. Und man schießt sowieso nicht. Also man schießt nicht einmal richtig. Weil irgendwie oh mein Gott. Ein Schuss kostet 250.000 Franken. Deswegen haben sie das dann abgeschafft. Und dann habe ich Ding so machen, Infanterie. Nonnen, Alter! Aber jetzt bin ich endlich fertig, kein Bock mehr auf den Scheiß. Bro, du bist freier Mensch jetzt. Wieder leben darfst. Munition kostet zu viel. Ja, erst zum einen hörst, ja, wir wollen Munition verbrauchen. Ja! Ich komme! Und zum anderen hörst du aber, ja, wir müssen Munition verbrauchen, damit wir Steuergelder bekommen und so, oder weiterhin so viel Munition bekommen. Das habe ich gehört. Keine Ahnung. Anderer Kollege von mir, der hat Grenadier. Er hat MP gemacht, aber ist zu den Grenadier geschickt worden. Und in ein Gebiet, wo Französisch redet, und er kann kein Französisch. Und es ist dann so weit gegangen, dass er krank ist geworden und so und sie ihn behalten, dies, das. Er hat nicht dürfen heimgehen und so, Zeug halt. Ganze Gestürm. Und dann ist es so weit gekommen, dass er ist Moslem. Und das Einzige, was sie ihm zu essen gegeben, ist Schweinefleisch gewesen. Steinhart, einfach weil er entweder halt Ausländer ist, offensichtlich, und weil er kein Französisch hat können. Und dann muss er dann mit Ärzten reden, die kein Deutsch können, und bekommt dann noch Schweinefleisch zu essen, also ich weiß nicht. Dann ist er auch nicht mal in Aldi laufen, wo er neben dran ist. Ich lese gut. Streamer, ich lese dies gut. Aber ich muss hier. Der ist schon recht aggressiv, der Brüsch. MP schon mies, hure geile Ausbildung und nachher hockst du irgendwo in einem Wachlokal und wartest auf nichts. Geil. Aber dort. Ich bin nicht dort. Kekse! Kekse! Für so eine geile Champ zuzuschauen. Wenn jemand kann, ich brauche mir immer bald Hands, wenn ich etwas versuche. Hey, RIP Shyvana, aber ich hab's überlebt, von dem her. Bro, merci. Ich gebe mir wirklich Mühe. Ich habe jetzt vielleicht 600.000 Punkte auf Fiora. Von dem her bin ich froh. Ist auch mal zu erwarten, dass ich es kann. Sonst muss ich ein anderes Game suchen. Aber für dass ich 600.000 Punkte auf Fiora und trotzdem Silber bin, muss ich mein Ego ein bisschen runterbringen. Slifa liebt der Airhorn. Mit Kanalpunkt kannst du schon Sounds abspielen, streamen. Ich weiß nicht, es zeigt auch nicht an, aber das kannst du. Wenn du Kanalpunkt reingehst, ein bisschen runterscrollst, so ist das nächste. Steh immer noch rum. Let's go! I have no equal. Allah, Allah. Ja, gut, Tiamat drückt aus Reflex. Baila. Linganguli guli guli wata lingangu lingangu. Seine Mutter! Sterbe, ich sterbe! You have slain an enemy. You have been slain. Pusht es zu mir. Wenn ja, der win. Wenn ja, der worth. Es ist so schwierig konzentrieren. Here we go. Money talk. Oh Mann. Das ist bei mir, ich glaube, es ist bei mir viel lauter als bei euch. Drei! Wo ist sie? Linganguli guli guli wata lingangu lingangu. Der hat sogar gesagt, dass ich so geweckt. Oh Mann. Schade, hat er überlebt. Aber ich hab Dings bekommen. Ich Shutdown eigentlich bekommen. Yes! 300 Gold Shutdown. Lingangu, liguli, guli, wata, lingangu, lingangu. Ich muss noch so einstellen, dass es kann übereinander dingseln. Dass ihr könnt spammen, ohne Angst haben. Sie wenn stream schon, ich habe eigentlich schon lang gestreamt. Ah, ich hasse den Mann. Immer wieder mit seinem scheiß W, ehrlich. Aber ich habe immer wieder aufgehört, weil möchte gerne Kollegen mir auch dann gesagt, cringe und so. Aber ich habe dann im September letztes Jahr meinen Mund zusammengefasst, habe mir gesagt, hey, weißt du was? Hey, probier jetzt einfach mal. Ich meine, ich game sowieso den ganzen Tag. Dass man mir ein bisschen angesehen. Shooten tue ich auch oben noch. Je nachdem wegen meinem Knie. Aber, und ich rede gern, also. Mein Kindheit Traumjob ist immer gsi. Sharp blade, sharp mind. Was macht der? Tschüss. Ist der trotzdem im Rennen? Scheiß auf Cringe, man muss das machen, was man gerne hat. Ja, Bro. Lo, kennst du den Meme, wo so hier bist und da ist so ein anderer Ort und es hat keine Brücke, gell? Und da ist Erfolg. So, du musst cringe sein und füllst die Lücke, dass du zum Erfolg kommst. Checkst du, was ich meine, Bro? Vision. Ich bin so unkonzentriert am Spielen, ich habe 39 Farm, ich checke gar nichts im Fall. Das habe ich immer noch nicht im Griff, reden und spielen gleichzeitig. Ich habe noch immer wieder aufgehört, Konstanz ist das Schwierigste. Es ist für mich allgemein auch als Person konstant bleiben in allem, ist recht schwierig für mich. Aber man lernt dazu und probiert, jeden Tag ein bisschen besser werden. Vor allem in League sieht man es bei mir oben. So, der Game bin ich gut. Vor allem in Siege, oh mein Gott. Siege habe ich wirklich in Runde schon so riesen Leistungsunterschied. Oh, warte, wir gehen dem Dings helfen hier. Wir können da helfen, damit wir hier unseren Dings-Feed bekommen. Ja, komm! Enemy double kill. Ah, ich bin ja beim Dings im Stream und so. Ja, aber seit September letztes Jahr bin ich wirklich. Haben wir eben den Mut zusammengefasst und gesagt, so, ich weiß, das jetzt jetzt durch, weil ich rede gern viel und ich game. Und ich hoffe, weil ich habe ein kleines Skill-Issue in jedem Game. In Siege kann ich wenigstens kompensieren. Je nachdem. Aber ich hoffe, dass man wegen mir bleibt und nicht wegen dem, dass ich gut bin. Weil wenn es darum geht, dass ich gut bin in einem Game, dann kann ich ehrlich gesagt aufhören. Geil haben dich gefunden. Merci dir, Bro. Merci, hast du mich gefunden. Der Rest kommt von selber, ja. Hoffentlich. Und wenn es nicht sein soll, soll es nicht sein, oder? Hier fort. Ein bisschen kiten. Warten, bis es W eigentlich wieder kommt. Sharp blade, sharp mind. Weg! Oder wo kommst du hier? Oh, Bruder. I succeed. Hast du einen Discord? Wir sind gerade einen am Erstellen, aber ich kann nicht. Warte, Xadorix! Wir können eigentlich schon den, der bestehend ist, schicken, aber das Ding ist, I have da sind halt Sachen gedroppt worden, die auch nicht wussten, dass es in die Öffentlichkeit hineingeht. Deswegen sind wir eine neue am Bauen. Aber ich glaube, in der Zwischenzeit kann man schon in den rein. Bitte, ich wollte einfach den Tower, yes, Vladimir ist nicht da. Jede Sekunde, wo sie mich allein lassen farmen, ist für mich goated im Fall. Wenn ich will einen League-Streamer suchen, so maybe eine Runde Solo-Queue Duo mit dir machen. Dann bin ich mit dir drauf gekommen und hab gesagt, dass du Schweizer bist, aber leider auch Top-Lane spielst, ja. In the blink of an eye. Unfortunate. Zum Glück. Also fortunate für mich. Aber wenn mal Clash wieder um ist, kann man so eine Community Clash machen. Wir spielen sonst ADC oder Support. Was für mich halt kein Problem ist. Soll ich da auf TP? Ich TP auf. An enemy has been slain. A summoner has reconnected. Double kill. Your move. Hallo, darf ich meine Ult procken? Merci, Alter, was ist das? You have slain an enemy. Was ist das gewesen, Kollege? Ich hasse Anti-Kaufen. Es setzt mir einfach 800 Gold zurück, jedes verdammte Mal. Dings, ich bin Lurker-friendly. Und auch Backdoor Gaming bin ich grosser Fan von. Sharp blade, sharp mind. Ja, Backdoor Gaming, bin ich dumm. Backseat Gaming. Backdoor Gaming? Ah, da macht's schon. Der macht definitiv so. Der macht zu viel. Der macht einfach zu viel. Others try. I succeed. Er ist 2 Level über mir, natürlich macht er so viel, Alter. Scheiß mal auf Sheen, bitte. Na, ich kann Sheen nicht verkaufen, es regt mich auf. Mein Backseat Input gewinnen einfach. Merci, Bro. Ich gewinne gegen Vladimir. Gefeedet. Bauen. Würde rennen, wäre in meinem Team. Aber die Shyvana räumt auf. Die Shyvana räumt so hart auf. Aber jede Sekunde, wo sie mich eigentlich pushen und farmen, ist für sie ein Verlust. Sagen wir so. Aber das Ding ist, mein Ziel ist schon, dass eben so ein Vladimir oder so ein Riven oder wer auch immer stark spielen, die ganze Zeit zu mir rauf muss. Das ist das Einzige, was ich bewirken mit dem Split-Push. Können pushen, Tower mitnehmen, wenn es geht, und einfach schauen, dass mein Team entlastet wird. Indem eben zum Beispiel ein Riven muss Toplane annehmen. Kann antworten. Prost. Ist Triforce kein Score-Item? Ich brauche hier recht viel Magieresistenz, deswegen kann ich lieber auf Ma und dann auf Trinity oder so. Trinity hilft mir im Fall des Gefechts nicht genug. Es macht zwar Damage, aber ich habe hier Schild, 400er Schild plus 10% Omnivamp, wo mir wirklich in den schlimmsten Fights unglaublich viel kann helfen. Plus habe ich 60 Bonus AD, die halt auch schmecken für den Preis. Also es ist ein bisschen situativ, ich meine, würdest du normalerweise einfach kein Anti-Heal gehen. Aber so das. Ich muss einfach hoffen, dass mein Team etwa ansatzweise etwas überleben kann. Und einfach schauen, dass sie 2, 3 Leute rausziehen können. Aber da sieht es ein bisschen kritisch aus. Aber Dings hat es gestealt, wow. Jetzt dort da bringt mir nichts. Wenn dafür hier etwas holen kann. Das ist ein krasses Team, ehrlich. Crazy. Zum Tower pushen ist auch Trinity auch geil, wegen dem Attack Speed. Du hast den stärkeren Sheen, Proc, dies, das. Aber man kann auch das Leben retten im schlimmsten Falle des Gefechtes, oder? So in dem Sinn. Hullbreaker jemals? Das letzte Item, wenn überhaupt. Ich mache zu viel Damage, das bringt mir gar nichts. Ich rippe das Ding eh in 5 Sekunden. In 5, 4 Auto, in 5, 6 Auto-Attacks. Und für 3040 AD bekommst, ist schon recht traurig, wenn du für 300 mehr doppelte AD bekommst. Oder sogar weniger, 100 weniger bekommst doppelte AD. Und das Einzige, was für mich Rolle spielt, ist Bonus AD. Raw Bonus HD auf Fiora. Ein Hullbreaker auf Yorick ist da etwas ganz anderes. Aber auf Fiora... Vorher habe ich es geiler gefunden. Aber im Moment, nein. Fix nicht. Oh mein Gott, Alter. Absolut. Let's fucking go. Let's fucking go. Yes! Sind wir gut? Let's fucking go, Alter. GG, Chat. Let's fucking go. W's in the chat. Let's fucking go. Nach 10 Jahren League. Nach 10 Jahren League. Haben wir es endlich geschafft. Hey, nee, man, hure geil. Holy shit. Ich kann meine Freude nicht in Worte fassen. Mein Leben lang auf das hinausgearbeitet, Chat. Yes! Woo! Das macht mich so glücklich. Seht ihr das? 1 Jahr, 2 Jahr, 3 Jahr, 4 Jahr, 5 Jahr, 6 Jahr, 7 Jahr, 8 Jahr, 9 Jahr. Im 10. Jahr League. Im 10. Jahr League haben wir es geschafft, über Silber zu sein. Oh mein Gott.